Petticoats, Schlaghosen, Lederjacken und dicke Schlitten. Am Wochenende fand auf dem Flugplatz Gandekesee das erste Rock'n'Roll-Festival statt. Mehrere Bands spielten, Highlight war der Auftritt der Bremer Showband The Rascals. Aber auch Classic Cars aus Amerika und Oldtimer aus Deutschland gab es zu bestaunen. Am Samstagabend drehten die Straßenkreuzer für die Zuschauer ein paar Runden über den Flugplatz, bevor The Rascals die Bühne betraten.